Hoi, ich begrüße dich ganz herzlich zum Live von Swiss German Online und heute möchte ich dir erzählen, was wir heute am Abend in der VIP Schweizerdeutsch Lektion für ein Thema haben. Heute wollen wir über App reden, über Applikationen. Du hast sicher auch Applikationen. Es gibt sehr viele Applikationen. Und ich glaube, wir können viel über Applikationen reden. Was für Applikationen brauchst du in deinem Leben? Oder welche Applikationen kannst du uns empfehlen? Wir reden heute am Abend am 8. im Livestream über Applikationen, die man in der Schweiz brauchen kann. Schweizer Applikationen. Und wir reden im Zoom-Treffen am 8.30 miteinander mit anderen, die auch Schweizerdeutsch lernen, über unsere Applikationen. Ich hoffe, du bist dabei. Schreib dich ein und test unseren Kurs für eine ganze Woche, für 7 Tage lang gratis. Bis später. Mach's gut. Tschüss.